Ach, Winkel, Winkel. Guck, nicht immer so zischlhaft. Du machst unten. Jetzt geh auf deine Liebeschaukel. Finde Tommy zum Demonstrieren. Jetzt schaust du die Gleichung. Oh, fuck me. Fuck me, weil die Peitsche rauschneckt. Oh, das hat die gehört, die hat jetzt wirklich klopfen. Wie ein Wahlrohrs, ey. Ich kriege Angst, Hilfe. Ey, lässt du meine Lampe in Ruhe? Du Ferkel, du. Er ist nicht ausgelastet. Nein. Na, mit dem Feuerstuhl? Sechst du ja nicht ausgelastet? Ja, maybe. Ich kriege Angst. Ich habe auch die Schaukel. War ich da letztens erst wieder. Wisst du nicht mehr? Na klar. Stoße dich durch die Wohnung. Da stößt du mich? Musst du fassen, dass du nicht reißt. Der war jetzt gemein. Wieso? Wenn es jemand mitbekommt. Das war nie so dolle. Pst. Ich will ja keinen Namen sagen, oder? Pst. Pst. Kusche auf. Pst. Hier. Ich würde schon einmal hinzufangen, wie sagt das? Ah. Kommst du klar? Was versuchst du denn jetzt? Hat der Aktiv von mir gesagt? Du bist nicht hässlich. Du siehst was anders aus. Ah. Nein.